Johann Gottfried Herder, Erlkönigs Tochter. Herr Olof reitet spät und weit zu bieten auf seine Hochzeit, Leut. Da tanzen die Elfen auf grünem Land, Erlkönigs Tochter reicht ihm die Hand. Willkommen, Herr Olof, was eilst von hier? Tritt her in den Reihen und tanz mit mir. Ich darf nicht tanzen, nicht tanzen ich mag, früh morgen ist mein Hochzeittag. Hör an, Herr Olof, tritt tanzen mit mir, zwei güldne Sporne schenk ich dir, ein Hemd von Seide, so weiß und fein, meine Mutter bleicht's mit Mondenschein. Ich darf nicht tanzen, nicht tanzen ich mag, früh morgen ist mein Hochzeittag. Hör an, Herr Olof, tritt tanzen mit mir, einen Haufen Goldes schenk ich dir. Einen Haufen Goldes nähm ich wohl, doch tanzen ich nicht darf noch soll. Und willt Herr Olof nicht tanzen mit mir, soll Seuch und Krankheit folgen dir. Sie tät einen Schlag ihm auf sein Herz, noch nimmer fühlt er solchen Schmerz. Sie hob ihn bleichend auf sein Pferd. Reit heim nun zu deinem Fräulein, Wert. Und als er kam vor Hauses Tür, seine Mutter zitternd stand dafür. Hör an, mein Sohn, sag an mir gleich, wie ist dein Farbe blass und bleich? Und sollt sie nicht sein, blass und bleich, ich traf in Erlenkönigs Reich. Hör an, mein Sohn, so lieb und traut, was soll ich nun sagen deiner Braut? Sagt ihr, ich sei im Wald zur Stund, zu Proben da mein Pferd und Hund. Frühmorgen, und als es Tag kaum war, da kam die Braut mit der Hochzeitschar. Sie schenkten Met, sie schenkten Wein. Wo ist Herr Olof, der Bräutgam mein? Herr Olof, er ritt in Wald zur Stund, er probt allda sein Pferd und Hund. Die Braut hob auf den Scharlach rot. Da lag Herr Olof, und er war tot.